Oh, hallo. Wie schön, dass du da bist. Wie du siehst, ist heute noch kein Lagerfeuer an. Das liegt daran, dass ich dir gerne einen neuen Ort zeigen möchte. Diese schöne alte Öllampe hier wird uns genug Licht spenden in der dunklen Waldnacht. Lass uns ein kleines Stück zusammen durch die Natur laufen. Achte auf deine Füße. In diesem Teil des Waldes gibt es viele Wurzeln auf den verschlungenen Pfaden. Wenn du gut stolpern kannst, fällst du nicht um. Das hat mein Vater immer zu mir gesagt. Komm, es ist nicht mehr weit. Halt! Sieh! Durch das Blätterdach in den Nachthimmel. Wir orientieren uns am hellsten Stern. Siehst du ihn schon? Das ist der Abendstern. In dieser Richtung liegt der Ort. Warum wir dorthin gehen? Geduld, mein Freund. Du wirst es gleich wissen. Wo war noch gleich dieser umgefallene Baum? Ah, ja, da vorne. Wir sind richtig. Da ist schon der Fluss. Komm, wir müssen noch über diesen Baum. Das ist unsere Brücke. Pass auf, der Baumstamm ist wahnsinnig rutschig. Wir sind da. Hier ist es. Es gibt besondere Plätze auf dieser Welt, die dir große Kraft schenken. Dies ist für mich so ein Ort. Dort ist eine schöne kleine Nische aus weichem Moos. Während ich noch etwas Holz sammle, kannst du ja schon mal ein paar Steine aus dem Fluss nehmen und eine kleine Feuerstelle hier herrichten. Wunderbar gemütlich. Fällt dir auf, dass hier jetzt alle Elemente vereint sind? Die Erde, auf der wir sitzen, der Wind, der unsere Haut berührt, der Fluss, der neben uns gen Westen fließt und das Feuer, das uns wärmt und Licht spendet. Lass uns im Einklang mit den Elementen, mit der Geschichte beginnen. Im finstersten Wald zur dunkelsten Stunde stürmte der Wind durchs Blätterkleid einer großgewachsenen Weide. Ihre Äste reckten sich weit gen Himmel und ihre Wurzeln reichten bis zum Fluss, der eifrig Richtung Morgen floss. Da schoss eine Sternschnuppe in ihre Krone und spaltete die Weide inmitten. Der eine Teil des Stammes blieb stehen, während der andere Teil über den Fluss kippte und am anderen Ufer zum Erliegen kam. Als wäre sie der Weide direkt entsprungen, lief Stella barfuß über die neu entstandene Brücke. Ihr sonnengelbes Kleid leuchtete im finsteren Wald. Ihre orangenen Haare vermischten sich mit dem Dunkelblau des Himmels und wurden kirschrot. Sie lief leichtfüßig wie eine Balletttänzerin an dem moosbewachsenen Ufer entlang. Nachdem sie genug Moosenergie getankt hatte, sprang sie vergnügt in den Fluss. Im Moment, als sie sprang, verwandelte sie sich in eine Ente.
und ritt gelassen auf den Flutwellen. Nach etlichen Kilometern machte der Fluss eine Abzweigung und verlief in 2 Richtungen. Eine führte weiter ins Landesinnere, die andere führte zu einem Burggraben. Stella entschied sich für den Burggraben. Vor der riesigen Zugbrücke schwamm sie ans Ufer. In dem Moment, als sie das Ufer betrat, verschwanden Federkleid, Schnabel und Schwimmhäute und sie verwandelte sich wieder zurück in eine Frau. Sie erblickte dunkelgraue, fast schwarze Burgmauern, gesäumt von 4 Türmen mit spitzen roten Dächern. Das Eingangstor mit seinen Zacken sah aus wie der Schlund eines blutrünstigen Ungeheuers. Unterdessen saß Amelia zur selben Zeit in besagter Burg an der großen Tafel im Thronsaal. Ihr gegenüber am anderen Ende saß ihr Vater, König Ratos. Amelia, erhelle deine Miene. Prinz Taro von Phandria ist eine gute Partie. Es ist ein sehr einflussreiches Haus mit viel Vermögen. Das ist mir egal. Taro ist ein schleimiger Schnöselbart. Ich will ihn nicht. Sein Vermögen ist mir auch egal. Ich bin doch dein Ein und Alles, sagst du immer. Also muss mein Wille dir doch wichtig sein. Du bist sehr egoistisch, Tochter. Es geht hier nicht nur um dich, sondern um das ganze Königreich. Du weißt, dass unsere Friedensbeziehungen mit Phandria sehr instabil sind. Lerne Taro doch erstmal richtig kennen. Vielleicht hat er noch eine ganz wunderbare Seite, die du noch gar nicht kennst. Amelia rutschte nervös auf dem Stuhl herum, als Taro mit 2 Knappen hereinkam und sich zu ihnen an die Tafel begab. Er gab Amelia einen Handkuss. O holde Amelia, gestattet ihr mir, mich neben euch zu setzen? Sie schaute augenrollend zu ihrem Vater, der nickte nur bestimmend. Amelia zog ihre Hand anmutig zurück. Nun gut, so speist mit uns. Herein stolperte Amelias Zofe namens Flora mit einer Weinkaraffe, sichtlich abgelenkt von Taros Anwesenheit. Sie schenkte ihm zuerst ein und bekam rote Bäckchen. Alle am Tisch begannen zu speisen. Taro fing nach 2 Bissen an, Amelia ins Ohr zu flüstern. Die Ente ist etwas zäh. Amelia, wartet erst, bis wir in Phandria sind. Bei uns gibt es nur saftige Entenbrüste mit Goldkrusten. Die Köche sind um Längen besser. Ratos schaute Prinz Taro prüfend an, während Amelia sich erhob. Vater, ich gehe in mein Gemach. Ich hab Bauchweh und mir ist nicht mehr nach Essen zumute. Taro wendete sich misstrauisch an Ratos, als Amelia den Raum verlassen hatte. Eure Durchlauchtigkeit? Verzeiht, aber eure Tochter scheint mir etwas widerspenstig, was unsere Vermählung angeht. Ja, sie ist eine starke Frau und hat ihren ganz eigenen Kopf. Nun denn, legt euch ein bisschen ins Zeug, werter Taro. Mir scheint, ihr solltet sie morgen zu einem romantischen Platz ausführen. Bringt sie zum Aussichtspunkt am westlichen Ende des Waldes vor der Burg zu Sonnenuntergang. Dort war ich immer mit meiner Frau. Gott habe sie selig. Amelia ist sehr verschlossen, seit ihre Mutter starb. Mein Beileid. Ich werde eurem weisen Rat folgen. Habt Dank, Eure Majestät. Nachdem sie gespeist hatten, wollte der König selbst auf einen Spaziergang zu ihrem alten Aussichtspunkt. Als die Ketten des Tores klirrend den Weg über die Zugbrücke freigaben, versteckte sich Stella in den Büschen. Der König lief hinaus Richtung Westen. Stella folgte ihm unauffällig.
Als er angekommen war, setzte er sich an den Rand einer Klippe, ließ seine Beine in der Luft baumeln und schaute über das ins Purpur getauchte Land, während Stella alles aus sicherer Entfernung beobachtete. Sehnsüchtig in den Dämmerungshimmel blickend, erschien ihm eine Sternschnuppe am Himmel. Doch sie verglühte nicht, sondern wurde immer größer, als bewege sie sich direkt auf ihn zu. Sie nahm die Lichtgestalt eines Engels mit großen weißen Federflügeln an, der unmittelbar vor ihm landete. Er trug eine laubgrüne Robe. Unter der Robe war er oberkörperfrei. So kam seine athletische Figur zum Vorschein. In Menschenjahren gemessen sah er aus wie 25. Amor, alter Freund, lang ist's her. Amor fuhr sanft die Flügel ein. Sie verdeckten den Bogen und den Köcher mit Pfeilen, den er auf dem Rücken trug. Ratos, womit kann ich euch dienen? Soll ich mal wieder jemand verlieben? Ganz recht, es geht um eine Tochter, Amelia. Sie soll mit dem Prinzen eines mächtigen Reiches vermählt werden, doch sie will ihn nicht. Das dürfte kein Problem sein. Dafür bin ich ja da. Mein Auftrag ist es zu vereinen. Ihr seid meine Rettung, Amor. Also, sie wird morgen Abend zu Sonnenuntergang mit Prinz Taro hier genau an diesem Ort sein. Habt Dank, ehrwürdiger Amor. Danket mir noch nicht. Ich werde euren Auftrag annehmen. Seid euch allerdings bewusst, sollte Amelia auf ihre wahre Liebe treffen, wird mein Zauber wirkungslos. Amor breitete die Flügel aus und flog zurück zu den anderen leuchtenden Sternen am Firmament. Zeitgleich trat König Ratos seinen Rückweg an. Stella, die alles beobachtet hatte, schüttelte den Kopf, verwandelte sich wieder in eine Ente und suchte sich eine gemütliche Buche mit dicken Wurzelausläufen und einem weichen Moosbett für die Nacht. Am nächsten Tag, als der Himmel gefurcht von roten Wolken war, das Blau langsam dunkler wurde und die Abendsonne golden durch die Bäume blinzelte, führte Taro Amelia zum Aussichtspunkt. Sie schauten verträumt in den blutroten Sonnenuntergang. Taro begann, einen Arm um sie zu legen und sie näher an sich heranzuziehen. Amelia distanzierte sich elegant. Können wir uns noch ein bisschen hinsetzen und reden? Natürlich, alles was ihr wünscht. Sie setzten sich an den Klippenrand des Aussichtspunktes und ließen ihre Beine in der Luft baumeln. Taro rückte wieder ein Stück näher, während Amelia ein Stück wegrückte. Dieser Aussichtspunkt ist wunderschön. Ja, das ist er. Allerdings gibt es in Fandria noch einen schöneren, den musst du unbedingt sehen. Amelia rückte noch ein Stück weg. Warum müsst ihr ständig besser sein? Taro verzog das Gesicht. Weil ich es so gelernt habe. Willst du regieren, musst du besser sein. So funktioniert diese Welt nun mal. Das kann doch nicht alles sein. Seht euch die untergehende Sonne und die Sterne an. Sie wollen auch nicht besser sein. Sie sind wundervoll, so wie sie sind. Taro rückte wieder näher. Ihr seid auch wundervoll, Milady. Amor beobachtete die beiden. Er trug wieder seine laubgrüne Robe und versteckte sich in den Büschen am Rande der Klippe, seinen Bogen bereithaltend. Gerade als er den Pfeil einspannte, raschelte es hinter ihm.
Amor drehte sich zum Wald in die Richtung, aus der das Rascheln kam. Die Sonne war nun kurz davor, gänzlich hinter dem Horizont zu verschwinden. Die Schatten wurden immer länger. Taro beugte sich inzwischen vor und versuchte, Amelia zu küssen, doch Amelia drehte sich weg. Er wollte sie an sich ziehen und über sie herfallen, da schlug sie ihm mit der Faust in den Schritt. Während er sich schmerzgeplagt am Boden krümmte, rannte Amelia davon. Versteckt zwischen Wald und Büschen, ein paar Meter von Amor entfernt, saß Stella auf dem Ast ihrer Buche, dieses Mal wieder in Frauengestalt. Amor war perplex von ihrer natürlichen Schönheit und hielt einen Moment lang inne, während Stella ihm vergnügt vom Baum aus zuwinkte. Was macht ihr da? Sagt mir erst, wer ihr seid, so will ich es euch verraten. Mein Name ist Stella. Sehr erfreut. Stella? Ein sehr schöner Name. Ich bin Amor. Mein Auftrag ist es zu vereinen. Ich schieße dazu mit meinem Zauberbogen. Die Person, die von einem Pfeil getroffen wird, verliebt sich in die Person, die sie darauf als erstes sieht. Oh, aber tun die Pfeile nicht weh? Ach nein, sie fühlen sich an wie ein warmer Sommerwind. Schlagartig erinnerte sich Amor in diesem Moment, dass er ja noch einen Auftrag erfüllen musste. Also besann er sich rasch und widmete sich wieder dem Bogen, dessen gespannte Sehne er nun fahren ließ. Die rosanen Federn am Ende des Pfeils streiften zischend das helle Holz des Bogens. Der Pfeil versprühte glitzernden Sternenstaub, als er durch die Luft schoss. In diesem Moment verwandelte sich Stella hinter ihm auf dem Baum wieder in eine Ente und flog schnatternd davon. Amor schlug erschreckt die Augen auf, als er realisierte, dass Amelia direkt auf ihn zurannte. Der Pfeil traf zuverlässig sein Ziel und löste sich in ihrem Herzen auf. Ehe er sich verdünnisieren konnte, stand Amelia vor ihm. Ihre Augen glitzerten ihn an. Verzeiht, wenn ich euch bei der Jagd gestört habe, mein Herr. Ich brauche dringend eure Hilfe. Da ist dieser widerliche Mann. Amor hob den Zeigefinger. Psst, seid still und folgt mir. Ich bringe euch sicher zur Burg zurück. Amelia war ihm hörig und folgte ihm verliebt an der Hand. Als sie sicher bei der Zugbrücke vor dem Eingangstor angekommen waren, verabschiedete sich Amor. Geht in euer Gemach und sperrt die Tür ab. Ihr seid wahrlich mein Retter. Wie ist euer Name, edler Herr? Mein Name ist Amor. Nun geht rasch. Ich bin Amelia. Wollt ihr nicht bei mir bleiben? Amor tat sich schwer, Nein zu sagen, denn er fand Amelia sehr attraktiv. Ich kann nicht, aber ich werde in der Nähe bleiben und euch beschützen. Wir sehen uns wieder. Amelia streckte ihre Hand nach ihm aus, doch da war Amor schon im Dickicht verschwunden. Tänzelnd schnellte sie durch den Burghof und kurz vor ihren Gemächern lief sie ihrem Vater über den Weg. »Amelia, mein Funkelsternchen, du siehst so glücklich aus. Hattest du einen schönen Abend?« Oh ja, Vater. Ich habe mich unsterblich verliebt. Gute Nacht, ich muss jetzt schlafen, damit ich von ihm träumen kann. Und morgen muss ich ihn wiedersehen. Das klingt wunderbar. Ich freue mich für dich. Dann träum was Schönes. Gute Nacht, mein Funkelsternchen. König Ratos rieb sich die Hände, als Amelia durch die Tür in ihre Gemächer verschwand.
Vor der Burg landete Stella erst als Ente auf den Wurzelausläufen eines Baumes, dann schnellte sie leichtfüßig als Frau wieder den Weg entlang und holte den angespannten Amor ein. Mit eurem Pfeil habt ihr euch wohl ins eigene Bein geschossen, was? Stella, wo kommt ihr denn jetzt her? Ach, ich werde das schon wieder in Ordnung bringen. Und wie wollt ihr das anstellen, wenn ich fragen darf, werte Amor? Ich muss dafür sorgen, dass Amelia ihrer wahren Liebe begegnet. Und was ist mit dem Prinzen und dem König? Wie wollt ihr das regeln? Da lasse ich mir schon was einfallen. Gut, so will ich euch in Ruhe eure Pläne schmieden lassen. Stella tänzelte wieder leichtfüßig davon, während Amor ihr hinterher sah. Am nächsten Morgen kam Flora zu Amelia und brachte ihr Wäsche. Verzeiht meine Neugier, aber wie war euer Abend, Prinzessin? Seid ihr Taro etwas näher gekommen? Amelia zog sich an und ließ sich von Flora die Haare kämmen. Ach, diesen Taro will ich gar nicht. Ich habe mich in jemand anderen verliebt. Euer Vater wird nicht begeistert sein. In wen habt ihr euch verliebt? Ich weiß nur, dass er Amor heißt. Er ist athletisch, zuvorkommend und liebevoll. Er ist mein absoluter Held. Wie wär's, wenn ihr dafür euer Glück bei Taro versucht, Flora? Ich sah doch, wie ihr ihn beim Essen angeschmachtet habt. Aber eure Hoheit, ich bin nicht in der Position, einen Mann von solch edlem Hause zu haben, das wisst ihr doch. Ach, Flora, glaubt ihr nicht an die wahre Liebe? Sie ist jenseits jeden Standes. Ihr habt ja recht. Amor stand als einer der Wachen verkleidet auf der Burgmauer. Er beobachtete, wie Prinz Taro wütend über den Burghof schritt. Die Zofe Flora kam ihm mit einem Korb Wäsche entgegen. Amor fackelte nicht lange und spannte seinen Bogen. Einer seiner Zauberpfeile traf Taros Herz. Flora stolperte mit dem Korb, als sie Taro erblickte. Die Wäsche fiel auf den Boden. Taros Augen glitzerten wie Sternenstaub, als er sie sah. Er half ihr, die Wäsche wieder vom Boden aufzusammeln. »Wie ist euer Name, holde Maid?« Ich bin Flora. »Ich bin...« Taro, ich weiß. Danke fürs Helfen. Zum Glück ist die Wäsche ohnehin schon dreckig gewesen. Taro stimmte in ihr Lachen mit ein. Er gab ihr das letzte Kleidungsstück und ihre Hände berührten sich. Etwas später im Thronsaal speiste der König genüsslich mit Taro und Amelia. Ihm fiel erst gar nicht auf, dass Taro keinerlei Interesse gegenüber Amelia mehr zeigte. Von dem Zwischenfall gestern Abend gab es nicht mehr die geringste Spur. Sie speisten beide gut gelaunt und glücklich. Flora kam wieder mit der Weinkaraffe. Sie stand einen Moment zu lange bei Prinz Taro und sie unterhielten sich so angeregt und spielerisch, dass der König schließlich bemerkte, dass etwas im Busch war. Taro stand auf und schnellte mit Flora hinaus, ohne sich zu verabschieden. König Ratos schlug auf den Tisch. »Solch ein Frevel! Was ist hier los? Ich dachte, ihr wäret verliebt.« Das bin ich auch, Vater, aber in Amor. Und Taro ist offensichtlich in Flora verliebt. Sagtest du Amor? Dieser... Kennst du ihn? Was? Nein. Ich meine, ich bin wütend auf Prinz Taro. Du weißt, dass das nicht gut für unser Reich ist. Jetzt muss ich nach Phandria reisen und neue Verhandlungen aufnehmen. Wir können nur noch hoffen, dass nicht alles im Chaos untergeht. Man kann sich nun mal nicht aussuchen, in wen man sich verliebt, Vater.
Kopfschüttelnd begibt sich König Ratos darauf zum Aussichtspunkt, um Amor zu treffen. Was habt ihr nur getan? Ihr wisst, dass ihr mit eurer Unachtsamkeit ein ganzes Land ins Chaos stürzt? Ich befehle euch, das wieder gerade zu rücken. Ich muss doch bitten. Ich bin nicht euer Diener. Seid lieber dankbar, dass ich wenigstens versuchte, euch zu helfen. Du tust gefälligst, was ich dir sage. Ihr wagt es, euch über ein Himmelswesen zu erheben? Eure Arroganz wird euer Untergang sein. Mit diesen Worten breitete Amor seine Flügel aus und flog Richtung Firmament. Ja, abhauen und verstecken, das kannst du gut. Feigling, bleib gefälligst hier! Amor flog in den Wald und setzte sich auf einen umgefallenen Baum über einem Fluss. Sein Kopf dröhnte und er wirkte gänzlich überfordert. Er saß eine Weile still da und beobachtete die Stromschnellen. Da hörte er ein Rascheln und folgte ihm tiefer in den Wald. Alsbald fand er die Quelle des Raschelns. Es kam wieder von Stella, die vergnügt durch das Laub tanzte, die Arme ausbreitete und sich um ihre eigene Achse drehte. Amor schnellte ins Gestrüpp und versteckte sich. Seine Augen funkelten gierig. Er nahm seinen Bogen, spannte einen Pfeil ein und zielte auf sie. Vorfreudig schoss Amor den Pfeil ab, um sich Stella zu eigen zu machen. Der Pfeil flog Sternenstaub versprühend durch die Luft. Er traf sein Ziel nicht. Kurz bevor der Pfeil in Stellas Herz flog, fing sie ihn mit der bloßen Hand ab. Mit Siegerlächeln schnellte sie zu Amor ins Gebüsch und gab ihm den Pfeil zurück. Das kannst du vergessen. Deine Pfeile wirken bei mir nicht. So, wie fühlt es sich an, mal auf der anderen Seite des Flusses zu sein? Jetzt bist du verliebt, ohne die geringste Chance. Ich fass es nicht. Wer bist du nur? Ich habe viele Namen. Manche nennen mich den Abendstern. Manche nennen mich Aphrodite, manche Venus und wiederum andere nennen mich Göttin der Liebe. Amor zitterte und lief rot an. Verzeiht mir meine Blindheit und Blasphemie. Ich bin eben auch nur ein Engel. Sie lachte. An der Blindheit war wohl ich schuld. Ich kann verschiedene Gestalten hier annehmen. So hättet ihr mich nie erkannt, wenn ich es nicht so gewollt hätte. Ich bin die Göttin der Liebe. Natürlich verzeihe ich euch. Nur appelliere ich an euer Mitgefühl. Wollt ihr wirklich, dass Amelia ihr Leben lang unglücklich in euch verliebt ist? Helft ihr und helft den Frieden zwischen den Königreichen zu wahren. Amor schlug die Hände über dem Gesicht zusammen. Aber wie soll ich das nur machen? Habt ihr einen Rat? Ich habe mehr als das. Ich bin in der Lage, die wahre Liebe zu erkennen. Ich weiß, wer Amelias wahre Liebe ist. Diese Person lebt im Königreich Phandria. Bringt sie dorthin und sorgt dafür, dass sie ihre wahre Liebe trifft. Wenn ihr alles wieder ins Lot gerückt habt, zeige ich euch vielleicht auch eure wahre Liebe und erlöse euch somit von dem Zauber, in mich verliebt zu sein. Ihr habt recht, so lange war ich blind. Dank euch kann ich nun klarer sehen. Am nächsten Tag machte sich Amor auf zum Schloss. Dort stand der König mit seinem Gefolge aufbruchsbereit im Burghof.
Auch Taro und Flora standen etwas abseits im Hof. Er hatte bereits um ihre Hand angehalten und sie hatte eingewilligt. Um jeden Preis wollte er seinen Vater von seiner Vermählung mit der Zofe überzeugen und beschloss, sie mitzunehmen. Amelia war nirgends im Hof zu sehen, also flog Amor ungesehen zum offenen Fenster ihres Schlafgemachs hinein. Sie lag weinend in ihrem Bett. Als sie Amor sah, vergaß sie sofort, warum sie überhaupt traurig war. Da seid ihr, mein Held. Wie seid ihr hier hochgekommen? Geklettert. Aber wie? Ach, ist ja auch egal. Ich hab schon gedacht, wir hätten uns neulich zum ersten und zum letzten Mal gesehen. Tut mir leid, dass ich euch so überfalle, Prinzessin Amelia. Genug der Förmlichkeiten. Kommt her und holt euch eure Belohnung. Nein, ich bin wegen etwas anderem hier. Amelia stand auf, warf sich ihm um den Hals und glitt ihm über den Rücken. Oh, was habt ihr denn da für einen schönen flauschigen Umhang unter der Robe? Ach, die stört doch. Zieht sie lieber aus. Nein, die muss anbleiben. Ach, so einer seid ihr. Sie berührte seine Brustmuskeln und seinen Bizeps. Dabei biss sie sich auf die Unterlippe. Aber Amor, wenn ich meine Unschuld verlieren will, dann an euch. Dann an mich? Benehmt euch. Was würde euer Vater sagen? Ach, mein Vater, der muss von nichts erfahren. Er hat schließlich auch seine Geheimnisse. Weißt du, vielleicht könnten wir... Ja. Sie befand sich nur noch 1 Millimeter von seinen Lippen entfernt. Nein, es geht nicht. Ach kommt, so habe ich euch gar nicht eingeschätzt. Warum geht es nicht? Er wendete sich ab und wollte wieder zum Fenster hinaus. Amelia lief ihm hinterher und hielt ihn an seinem Arm. Halt, bitte, erklärt es mir. Amor schaute ihr tief in die Augen und seufzte. Ich bin ein Engel. In diesem Moment zog er seine Robe aus und zeigte ihr seine Flügelpracht auf dem Rücken. Mein Pfeil und Bogen sind verzaubert. Wen immer ich treffe, verliebt sich in die erste Person, die er oder sie sieht. Dein Vater hat mich beauftragt, dass Taro und du euch verliebt. Doch du sahst mich als erstes. Es war ein Versehen. Tut mir leid. Sie fiel in Ohnmacht und er fing sie auf. Er wollte sie auf ihr Bett legen, damit sie sich erholen konnte. In diesem Moment klopfte es 2-mal. Keine 2 Sekunden später kam König Ratos herein. Also doch kein Versehen. Ihr vergreift euch an meiner Tochter? Schämt euch was! König Ratos, es ist nicht, wonach es aussieht. Ich wollte eurer Tochter wirklich helfen. Ich schwöre es bei meinen Flügeln. König Ratos blickte prüfend in Amors Augen. Amelia atmete tief ein und riss die Augen auf. Ihr kennt euch also doch. Du hast mich belogen. Es tut mir leid, Amelia. Bitte verzeih mir. Ich verstehe, dass du sauer auf mich bist. Wir müssen trotzdem jetzt sofort gehen. Wir haben keine Zeit mehr. Erinner dich, der Frieden eines ganzen Reiches steht auf dem Spiel. Ich geh nirgends hin. Raus aus meinem Zimmer. Amor flüsterte dem König ins Ohr. Geht vor. Gebt mir eine Chance, es wieder gut zu machen. Ich bringe sie nach Phandria. Dort wartet ihre wahre Liebe auf sie. Amelia schlug wütend auf die Matratze. Schon wieder diese Geheimniskrämerei. Kann man hier gar niemandem mehr vertrauen? König Ratos stieß Amor zur Seite. Ihr habt genug getan. Schert euch weg. Wachen! Sofort stürmten 2 Männer in Ausrüstung ins Gemach.
Nehmt sie mit. Tochter, du gehst mit nach Fandria, ob du willst oder nicht. Schick deine Brieftaube mit Nachricht an Fandria. Wir werden in 5 Tagen dort sein. Das wagst du nicht. Was würde Mutter dazu sagen? Deine Mutter wurde umgebracht, weil sie genauso eine Rebellin war wie du. Ich will nicht, dass dich das gleiche Schicksal ereilt. Irgendwann wirst du es verstehen. So reiste das gesamte Gefolge nach Fandria. Zur Abenddämmerung des 5. Tages kamen sie an. Die weißen Burgmauern reflektierten das Licht der untergehenden Sonne in warmem Orange. Die Burg war gesäumt von 2 viereckigen Vordertürmen ohne Dach und 2 rundlichen Hintertürmen mit grünlichen Zwiebelkuppeldächern. Die Zugbrücke ging hoch. Sie schritten hinüber und betraten den Burghof. Dort stand bereits das Empfangskomitee. König Sator und Königin Irisa begrüßten alle vornehm. So kommt in den Thronsaal zu Tisch. Unsere Köche haben ein Festmahl vorbereitet. Wir wollen die Verlobung von meinem Sohn Prinz Taro und Prinzessin Amelia von Eldamar feiern. Amelia starrte auf den Boden. Prinz Taro nahm Flora mutig an die Hand und trat mit ihr vor die Menge. »Vater, es wird eine Vermählung geben, allerdings nicht mit Amelia. Das ist Flora. Wir gehören zusammen. Ich liebe sie.« Welche interessante Wendung. Zuvor warst du doch so begeistert von der werten Amelia. Nun gut. Flora, ihr seid die Blume von welchem Hause? König Sator kam auf sie zu und gab ihr einen Handkuss. Sie lief rot an. Ich bin Prinzessin Amelia von Eldamars Zofe. Unerhört! Er ließ ihre Hand fallen. Eine Zofe? Mein Sohn bringt Schande über unser gesamtes Haus. Legt beide in Ketten. Ich will euch nicht in meinem Festsaal sehen. Amelia stampfte auf den Boden. Das ist Unrecht. König Ratos flüsterte ihr zu. Amelia, schweig still, wenn dir dein Leben lieb ist. Sie zeigte ihrem Vater die kalte Schulter. Amor saß mit Stella auf dem höchsten Fenstersims von einem der beiden Hintertürme. Er spannte seinen Bogen. Das nimmt kein gutes Ende. Ich muss etwas tun. Stella legte ihm beruhigend die Hand auf den Arm und senkte seinen Bogen. Habt Geduld und spart euren Pfeil. Lasst es von allein passieren. König Sator ballte die Hände zu Fäusten, dann erhob er die Stimme. Es reicht. Es wird kein Festmahl geben. Und ihr wagt es, eure Stimme gegen mich zu erheben? Gemahl, seid nicht so hart mit ihr. Schließlich war es euer Sohn selbst, der sich gegen sie entschieden hat. Königin Irisa ging zu Amelia und nahm sie bei der Hand. Sie war nur 5 Jahre älter als sie. Als sie sich berührten, war es, als würde die Zeit stillstehen. Amor rieb sich die Augen, immer noch auf dem Fenstersims sitzend. Stella? Ist das euer Ernst? Königin Irisa ist ihre wahre Liebe? Wie verrückt! Das wird doch niemals... Stella schlug vergnügt die Beine übereinander. Ha! Es ist jedes Mal so ein wundervolles Gefühl, wenn ich beobachten darf, wie 2 wirklich Liebende sich finden. Von welcher Gesinnung auch immer. Ihr hört mir überhaupt nicht zu. Das wird niemals klappen. Alles wird trotzdem ins Chaos stürzen. Vielleicht.
Zu eurem Verständnis, Prinz Taro ist natürlich nicht Erisas leibliches Kind. Königin Mundana starb vorletztes Jahr am Schwarzen Tod. Das Land hat eine neue Königin gebraucht, so nahm er Erisa aus dem Hause Sandil zur Frau. Sie liebt ihn nicht und wurde in diese Heirat gezwungen, aber sie weiß genau, wie sie Sator um den Finger wickelt. Denn er ist ihr verfallen und scheint ihr jeden Wunsch von den Lippen ablesen zu wollen. Doch wahre Liebe ist das auch nicht. Amor erhob sich, breitete die Schwingen aus und flog vor ihr in die Luft. Mir kommt da eine Idee, wie wir alle Probleme vielleicht aus der Welt schaffen können. Amor flog blitzschnell und entschlossen wie ein ungesehener Komet hinter die Brüstung der Burgmauer. Er mischte sich unter die Gäste und trat in den riesigen und prunkvollen Thronsaal ein. Da es über 100 Gäste waren, die alle händeringend nach einem Platz an einer der 4 Tafeln suchten, fiel er gar nicht weiter auf. Nur Amelia erkannte ihn und setzte sich kurzerhand zu ihm. »Amor, was tut ihr hier?« Sie war nicht mehr in ihn verliebt, da sie nun Erisa kennengelernt hatte. Amor flüsterte: »Ich habe einen Plan, wie alle glücklich sein können. Da bin ich ja mal gespannt.« Nachdem alle gespeist hatten und reichlich Bier und Wein geflossen war, ließ sich Amor träge unter den Tisch sinken. Er tat so, als wäre er sturzbetrunken, obwohl er selbst keinen Schluck Alkohol hatte. Alle unterhielten sich angeregt, also bemerkte ihn keiner. Er krabbelte unter dem Tisch hindurch und spannte 2 Pfeile gleichzeitig in seinen Bogen. Mit einem langen Ausatmen ließ er sie fahren und sie schossen, Sternenstaub versprühend, unter den Füßen der Menschen hindurch. Amor wusste, welches Risiko damit verbunden war. Es war bei so vielen Augenpaaren gut möglich, dass sich die Falschen anschauten. Er hörte ganz genau hin und setzte alles auf eine Karte. Die Pfeile trafen ihre Ziele. Amelia und Erisa schauten sich tief in die Augen und redeten den ganzen Abend, während die beiden Könige Ratos und Sator sich in den Armen lagen und eine betrunkene Verhandlung führten. Sie prosteten sich inbrünstig mit ihren Bierkrügen zu und schauten sich an. Das Klirren der Krüge war Amors Zeichen. In diesem Moment trafen die Pfeile die beiden Könige. Sie legten die Bierkrüge aus der Hand und streichelten sich über die Bärte. Ratos fuhr mit dem Finger über Sators Oberlippenbart. »Verzeiht, ihr habt da etwas Bierschaum.« Sator packte Ratos am Nacken und drückte ihn an sich, während sie leidenschaftlich ihre Lippen aufeinander pressten und alles in einem Zungenkussfeuerwerk mündete. Erisa und Amelia weinten vor Lachen und Glückseligkeit. Immer mehr Menschen bemerkten, wie die Könige übereinander herfielen. Plötzlich wurde alles still. Amor hielt inne unter dem Tisch. Da erschien Stella als Ente vor ihm. »Sehr gewagt von euch, als Ente unter einem Esstisch zu erscheinen.« »Ihr seid selbst Geflügel unter einem Tisch und dazu noch genial. Kommt, ich zeige euch was.« Sie zeigte noch auf ein paar Beine, auf die Amor schießen sollte. Anschließend stimmten noch mehr homosexuelle Paare in den Kuss mit ein. Allen voraus der Priester, der eigentlich für Amelia und Taros Hochzeit vorgesehen war. Und Gott sprach, es werde Licht. Liebe deine Nächsten wie dich selbst, egal ob Mann oder Frau.
König Kratos und König Sator heirateten alsbald und wurden das erste homosexuelle männliche Königspaar. Königin Nerissa kam es gelegen, sie war endlich frei und konnte sich mit Amelia liieren. Amelia verzeihte ihrem Vater. Und er war so frei und liebevoll wie noch nie zuvor. Genauso war König Sator im 7. Himmel. Er entschuldigte sich nicht nur bei seinem Sohn Taro, sondern willigte auch für die Hochzeit mit seiner Flora ein. Alle 3 Reiche, Eldamar, Phandria und Sandil, wurden zu einer lebenslangen Einheit und jegliche Konflikte zwischen den beiden Reichen lösten sich auf. Ein buntes Wappen vereinte alle der 3 Wahrzeichen. Sie wollten fortan in Frieden und Harmonie leben, und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch heute. Ach halt, fast hätte ich es vergessen. Stella führte Armo dann zu der Stelle am Fluss, wo der umgefallene Baumstamm lag. Sie liefen gemeinsam über die Brücke. Danke für eure Hilfe, Stella. Ohne euch wäre ich meines Lebens nicht mehr froh geworden. Viel Unrecht habe ich den Menschen angetan. Ich bin so froh, dass wir die Königreiche gemeinsam retten konnten. Sie breitete die Arme aus. Ich danke euch auch für euer Vertrauen und bin sehr stolz auf euch. Wollt ihr sie nun sehen, eure wahre Liebe? Ja. Noch eines, bevor ich euch eure wahre Liebe zeige. Von nun an arbeitet ihr mit mir zusammen und schießt nicht mehr wahllos in der Gegend herum. Verstanden? Wir vereinen nur, was auch wirklich zusammengehört. Amor legte die linke Hand auf sein Herz und breitete seine Flügel aus. Das klingt sinnvoll. Damit bin ich von Herzen einverstanden. Die beiden gingen in Flammen auf und flogen als 2 Sternschnuppen zurück in den Nachthimmel. Das war die Legende von Eldamar. Und genau dieser Ort hier gab mir die Inspiration für die Geschichte. Wahrscheinlich fühle ich mich deshalb auch so verbunden mit dieser Stelle. Als ich hier zum ersten Mal stand, besuchten mich 2 Enten, die sich im Wasser mit dem Himmel spiegelten. Oben wurde zu unten und unten wurde zu dem, was oben ist. Die Enten begannen kurz aneinander zu geraten, wild zu schnattern und mit den Flügeln zu schlagen. Nur kurze Zeit später gingen sie wieder auseinander und waren völlig ruhig und ausgeglichen, als wäre nie etwas zwischen ihnen vorgefallen. Ihre Wut ging in Flammen auf, um sich in Liebe zu verwandeln. So wurde die Ente wieder zu dem, was sie eigentlich schon immer war. Wow, war es schon so spät? Entschuldige bitte, ich habe noch eine Verabredung mit dem Sternenhimmel. Wenn du magst, treffen wir uns bald wieder hier in der Natur, wo die wahre Liebe allgegenwärtig ist. Gute Nacht, mein lieber Freund.